Willkommen zurück zu Let's Play Skyrim. Wir sind ja gerade auf dem Weg, um den Schatz zu suchen. Ich komme da aber gerade nicht durch. Doch, schaffe es. Und ja, ich weiß halt nicht, wie weit rauf ich muss. Ich probiere es jetzt einfach mal da. Es sieht nach Weg aus. Nach hier oben nicht. Aha. Bam! Veredelter Mondstein. Silberne Saphirhalskette und Zwergenhelm. Und ich habe natürlich zu viel Gewicht dabei. Ach, ist das schön. Zwergenhelm. Rüstung 20. Das ist mein anderer. 18. Ja, hallo, Logo lege ich den Zwergenhelm an. Damn. Sie sind Spartaner jetzt. Ey. Voll geil. Und ich kann natürlich langsam rennen. Was könnte ich da noch wegrühren? Spitzachse und Dings. Das finde ich eh immer wieder. Das rührt jetzt einfach beides mal weg. Das kannst du überall finden wahrscheinlich. Haha! Ich kann schnell laufen. Gut, ich habe mir vom Schatz eigentlich etwas Wertvolleres erhofft, aber ich kann nicht mal den Helm jetzt verkaufen, weil ich zu viel Zeug dabei habe. Das ist so mühsam, Leute. Ich glaube, ich verkaufe jetzt wirklich mal meine Schuppen und Knochen. Auch wenn man könnte Rüstung daraus machen, eventuell, es ist ja nicht mal sicher. Aber ich gehe jetzt das mal verkaufen. Erstens gibt's Cash. Und ja, zweitens... Alright. Cash. Nein, ich weiss eben eh nicht, was das bringt. Ein Drache hat Kühneshain angegriffen. Kühneshain? Aber warum? Warum? Ah, da bin ich ja gewesen. Gibt es denn keine sichere Zuflucht mehr? Ja, da bin ich gewesen. Es regnet. Oh nein! Das war der falsch gewesen, Leute. Der falsch. Jetzt hoffe ich, es ist noch nicht spät. Ich muss euch bitten, damit aufzuhören. Ja. Dieses Geschrei macht die Leute nervös. Wird nicht wieder vorkommen. Okay, schade. Wo das herkommt, wartet noch mehr. Ich weiß zwar nicht, gegen welches Gesetz ihr mit euren Aktivitäten gerade verstoßt, aber ich werde euch dennoch einsperren, wenn es sein muss. Oh. Wie auch immer. Ich werde euch im Auge behalten. Voll easy. Mach du das. Ich bin der Tarn des Jarls. Oh. Nein, nein, ist cool. Ich warte da rasch. 12 Stunden. 8 lange. 9, whatever. Ja, hallo? Gut. Nein, es läuft. Ah, 7 Uhr am Morgen ist. Finger weg! Jetzt ist doch 8 Uhr. Also. Ein bisschen böggi, ein bisschen leggi, ein bisschen alles kaputt. Dios mio. Lasst es mich wissen, wenn euch etwas gefällt. Wer bist du? Verzeiht, aber ihr seht nicht besonders gut aus. Ich arbeite für Beletor im Gemischtwarenladen. Kommt doch mal in Beletors Laden am Markt vorbei. Wir haben bestimmt etwas, das ihr gebrauchen könnt. Alles steht zum Verkauf. Ich würde euch sogar einen eurer Verwandten abkaufen, wenn ihr ihn verkaufen wolltet. Nur ein kleiner Scherz. Ja, sicher. Oh, etwas hiervon, etwas davon. Nein, schau, ich würde eigentlich gerne nur rasch meine Drachensachen loswerden. Hallo? Wieso habe ich jetzt... Oh, etwas Wieso habe ich jetzt hiervon, nicht mehr was können davon. anwählen? Ah, Drachenknochen kannst du noch haben. Aha, aha! Ah, na, voll blöd. Bitte kommt wieder. Ja. Wie viel Gewicht habe ich jetzt? 2,84. Ja, das ist schon easy, aber ich würde die anderen gerne auch noch rasch loswerden. Mal schauen, vielleicht da beim Fleischhändler. Bö. Was ist das noch? Alchemieladen, echt. Voll. Ich kann nur noch an meinen Sohn Thorald denken. Sie Ja, sagen, genau. er sei umgekommen, aber ich weiß es besser. Ich weiß, dass mein Sohn lebt. Diese Kampfgeborenen, sie sind mit den Kaiserlichen im Bund. Sie wissen es nur zu gut und lügen mir doch ins Gesicht. Okay. Von wo willst du wissen, dass dein Sohn noch lebt? Ich weiß es einfach. Ich fühle es in meinem Herzen. Ihr müsst mir glauben. Ja, ich glaub dir. Bitte kommt zu mir nach Hause. Ah! Dort kann ich euch die ganze Geschichte erzählen. Milf. Ja, ist gut. Ich komme dann. Seid ihr oft im Wolkenbezirk? Oh, was für eine Frage. Natürlich seid ihr es nicht. Du, was bist du für eine? Die besten... Für manche ist es Ramsch, für mich sind es Schätze. Ah. Kannst du da nichts verkaufen? Ja, soll ich nochmal zurück ins Handelskontor? Echt? Ich verbringe viel Zeit an den Marktständen. Ach, damit whatever. ich das Kaufmannshandwerk erlerne. Whatever. Auf jeden Fall haben wir jetzt 3400 Wenn ich eines Tages Gold. eine Taverne aufmache, dann brauche ich mehr Erfahrung. Haben da... Ich muss das Horn noch zum Arngeir bringen. Delfin in Flusswald treffen. Die Rotpatronin finden. Und der von dem das Kopfgeld geben lassen. Gut, ich tue jetzt da nicht mehr schreien. Sonst werde ich noch eingesperrt. Auch wenn ich so schnell reise wahrscheinlich. Haben sie es nicht gern. Da durch. Ärger oder so? Eben, ich verschüchtere da nur die Bevölkerung, wenn ich da schnell rumspeede mit dem Drachenschrei. Wollen wir nicht, oder? Muss ich wirklich noch ins Gefängnis, muss ich sagen. So. Wo ist er denn da, die fiese Schlange? Also, eben, mir ist er irgendwie nicht sympathisch, kommt mir so ein bisschen vor wie am... Ich diene Jarl Balgruf als Vogt. Ja, ich weiss. Eben so wie die Herr der Ringe, der Sima Schlangenzunge ist, oder so. wie ihr euch. Die Aufgaben eines Vogtes sind wichtiger, als die meisten annehmen. Ausgezeichnet. Mhm. Ihr habt uns einen großen Dienst erwiesen. Hier ist eure Belohnung. Wie viel? Oh, was? 100 Gold. Genießt euren Besuch in Drachenfeste. Hey, schau, da ist der Frech. Ihr seht aber wirklich müde aus. Und wieder ein Wanderer, der die Stiefel meines Vaters lecken möchte. Gut gemacht. Diese ganze Herumstehe. Ich bin... Mein Bruder holt sich Rat bei Proventes Aveniki, dass ich nicht lache. Er holt sich Rat bei seiner Tochter. Und die ist eine verdammte Schmiedin. Man gibt mir immer so viel zu tun. Ahoi, Lydia! Euch, mein Tane. Zeit, meine Tochter so oft zu sehen, wie Bist du wieder da? Ja, schön. ich Ah, ich brauche sie nicht. Gut, machen wir noch ein bisschen Sidequests, um ein bisschen Beute zu holen, würde ich sagen. Und zwar... Ja, ich gehe gerade mal zu der Fralia in ihrem Haus. Hä? Ah, jetzt habe ich es nicht angewählt. Hä? Da. Anwählen, Verschiedenes. Ja, Verschiedenes, ja. Mit dem Feuendal muss ich auch noch reden. Zur Akademie Winterfest. Ah, nein, ich mache das mit dieser Zunge noch. Und zwar habe ich das Gefühl, dass ich dort wieder ein neues Wort bekomme. Das ist auch wieder so eine Wand wie im ersten Dungeon. Bin natürlich nicht sicher, es ist alles nur Interpretationarzierung. Hühner! Okay. Was ist los? Ich würde auch gerne mal in einen Laden investieren, wenn ich das dann könnte, aber nein, Lutsch. Ja. Predigt so vor sich hin allein. Gut, jetzt rasch schauen. Wo ist denn Haus Graumähne? Gerade auf der anderen Seite. Hä? Ich mache mir Sorgen um die anderen Siedlungen im Fürstentum. Die sind ungeschützt und kaum bewacht. Gut. Fralia! Fralia! Sie ist nämlich da eine Händlerin und das heisst, sie hat sicher einiges an Gold rum. Willkommen in unserem Zuhause. Hi. Wenn ihr mir doch nur meinen Sohn zurückbringen könntet. Passt gut auf euch auf. Wen habt ihr da mitgebracht? Abulstein legt das weg. Er will uns bei der Suche nach Thorald helfen. Abulstein. Woher wissen wir, dass er nicht für die Kampfgeborenen spioniert? Soll die anschreien? Das war dumm. Wir können niemandem vertrauen. Wer weiß, was geschieht, wenn sie mich hier finden. Ich halte das nicht mehr aus. Bitte keine Waffen mehr. Lasst uns einfach reden. Ja. In Ordnung, Mutter. Sonst ziehe ich meine Waffe. Ihr Ärger sucht. Nein, Was kann ich für euch tun? Ihr wollt also helfen? Ja. Ja, absolut. Was kann ich tun? Ich weiß, dass Thorald nicht tot ist. Ich weiß es einfach. Die Kaiserlichen halten ihn irgendwo gefangen. Aber ich weiß nicht wo. So. Diese verdammten Kampfgeborenen. Sie wissen etwas. Sie verbergen es. Sie verspotten uns förmlich damit. Sie müssen eine Art Beweis haben. In Ihrem Haus muss irgendetwas sein. Aha. Ich weiß es einfach. Nacht und Ich wage es nicht, das Haus zu verlassen. Also müsst ihr mir helfen. Was für Beweis brauchst du? Eine Bestätigung, dass Thorald nicht tot ist, sondern gefangen gehalten wird. Ich weiß, dass sie sie bei den Kampfgeborenen findet. Sie würden den Beweis natürlich verstecken, damit nicht rauskommt, dass sie die ganze Zeit über gelogen haben. Aber ihr könntet sie so weit bearbeiten, dass sie nachlässig werden. Wieso glaubst du, dass die Kampfgeborenen damit zu tun haben? Ich weiss, uralte Fehde Die und so. Kampfgeborenen. Die größten Stiefellecker des Kaisers hier in Weißlauf. Ihre Verbindung zum Kaiserreich und zur Armee sind bekannt. Als Thorald nicht nach Hause kam, war mir alles klar. Sie wussten, dass Thorald die Sturmmäntel unterstützte und ihnen im Kampf zur Seite stehen würde. Okay. Sie ließen ihn nicht zurückkehren. Sie haben ihn eingesperrt, um sich an meiner Familie zu rächen. Da bin ich mir sicher. Ihr solltet lieber niemandem sagen, dass ihr mich hier gesehen habt. Voll easy. Wenn ihr mir doch nur meinen Sohn zurückbringen könntet. Ja gut, aber was hat's jetzt aktualisiert da? Okay, Abulstein glaubt, findet Hinweis über Thoralds Verbleib. Ja, das schiebe ich jetzt mal zur Seite. Ich würde gerne das mit dieser Zunge machen da, auf dem Berg. Ah, da hat es auch Tür, nicht zu wissen. Und zwar, wo ist denn das? Tagebuch? Nein, das will ich eben nicht. Ich will nur das. Hä? Ja, der Part ist vorbei, aber ich sehe nichts eingezeichnet. Was steht denn da? Verschiedenes. Findet ihr einen Aussichtspunkt der abgeschnittenen Zunge? Und wo ist das? Aussichtspunkt. Da sehe ich nichts. Ja, ich wünsche euch sonst mal bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns im Let's Play Skyrim. Ich finde den gerade nicht, also den Aussichtspunkt kann ich leider nicht gerade besuchen. Wir sehen uns das nächste Mal, ich überlege mir, was ich jetzt mache. Bis dann, peace! Ja.